Spring Break. Wir sparen das Geld schon seit Anfang des Jahres zusammen. Könnt ihr mir verraten, wie wir an so viel Geld rankommen sollen? Kein Plan. Wir sind die Einzigen, die noch da sind. Wir kriegen Cent. Spring Break! Ich weiß nicht, ob ihr das schneit, aber wir sind jetzt eine magischen Auto! Das ist der geilste Space der Welt. Ihr könnt euer Leben ändern! Ihr könnt ändern, wer ihr seid! Bikinis und Mega-Möpsel! Nur darum geht's im Leben! Wer bist denn du? Mein Name ist Alien. Warum bist denn hier? Ich hab euch da drin gesehen und dachte so, nette Menschen. Was soll der Scheiß? Wieso seid ihr so misstrauisch? Ich häng voll mit Kohle. Da hab ich so ziemlich jeden illegalen Scheiß unter der Sonne abgezogen. Ich kenn dich doch überhaupt nicht. Ich weiß nicht, was du von mir und meinen Freundinnen willst, aber lass uns in Ruhe. Lassen ist Spring Break! Habt ihr Feldparty gemacht? Los, ihr miesen Pisser! Runter auf den Boden! Sofort! Zieht! Zieht euch meinen Scheiß rein! Zieht euch meinen Scheiß rein! Spring Break! Zieht euch meinen Scheiß! Zieht euch meinen Scheiß rein! Zieht euch überrascht! Zieht euch mal!